bisheriges heuriges Highlight für David Coulthard und McLaren Mercedes. Ein Sieg, nachdem die erfolgsverwöhnte Partnerschaft schon lange gedürstet hat. Keiner aus dem Team hätte wohl zu Beginn dieser Saison gedacht, dass die Silberpfeile sowohl gegen Ferrari als auch gegen Williams und sogar manchmal gegen die Neulinge von Renault ins Hintertreffen gerät. Von technischen Defekten im ersten Drittel dieser Saison geplagt, musste man vor allem zur Kenntnis nehmen, dass der Mercedes-Motor nicht mehr so konkurrenzfähig ist, wie es noch vor 2 Jahren war. Und der knappe Umstieg von Bridgestone auf Michelin-Reifen kurz vor Saisonbeginn war auch eher ein Schuss nach hinten. Die französischen Reifen verursachen am Heck des McLaren zu starke Vibrationen. Das Auto übersteuert viel mehr als früher. Die Michelin-Reifen sind wohl zu sehr auf den Williams zugeschnitten gewesen. Die Vorbereitung von McLaren hat nicht mehr gereicht, um diese notwendigen Veränderungen am Chassis noch austesten zu können. Die Selbstsicherheit und auch so manche Überheblichkeit der Herren Ron Dennis und Norbert Haug sind zurzeit verschwunden. Aber auch die Piloten beginnen nachzudenken. Vor allem David Coulthard, der wieder einmal vor dem Saisonstart als Mitfavorit auf den Titel gehandelt wurde, tut die Misserfolgsserie bis Monaco besonders weh. Gerade noch rechtzeitig kam dann der Erfolg im Fürstentum, denn Kritik an seiner Person gab es schon. Ich weiß, ich bin fähig, Grand Prix zu gewinnen. Das hat mein Sieg in Monaco nur bestätigt. Es hilft aber auch, Kritik an mir zu vermeiden, die es zugegebenermaßen schon gegeben hat. Verstehen tue ich es nur nicht. Ich habe seit 1997 immer wieder Rennen gewonnen. Monte Carlo hat einfach nur gezeigt, dass wir eben Gewinner sind. Trotz dieses Selbstvertrauens kann die Saison für McLaren aber noch lange werden. Man muss davon ausgehen, dass die Engländer zumindest in den nächsten 3 Rennen keinen Quantensprung in der Entwicklung ihres Autos machen werden. Somit kann man den Silbernen nur gutes Durchhaltevermögen wünschen.